Der Wind riss sie ab. Auf dem Zaun stand ein Rabe und schrie, Aua, Aua, vor lauter Kälte. Tja, man konnte ordentlich frieren. Das Entlein hatte es wahrlich nicht gut. Eines Abends, als die Sonne so schön unterging, kam ein ganzer Schwarm herrlicher, großer Vögel. Das Entlein hatte solche nie gesehen. Sie waren ganz blendend weiß, mit langen, geschmeidigen Hälsen. Sie stießen einen ganz eigentümlichen Ton aus, breiteten ihre prächtigen, langen Flügel aus und flogen von der kalten Gegend fort nach warmen Ländern. Sie stiegen so hoch und dem hässlichen kleinen Entlein wurde ganz sonderbar zu.